Wieso hast du denn ein Freund, wenn du ihn betrügst? Ja, du bist voll Sau und das weiß schon jeder Typ Freunde der guten Musik, da ist er wieder, King Absinth Lange nichts von mir gehört, wa? Ihr habt sicher bemerkt, dass sich ein bisschen was auf meinem Youtube Channel tut Ich habe zwei alte Tracks hochgeladen aus der EP Rotlichtleben Sehr gute EP Ich habe die Tracks nicht umsonst hochgeladen Ich habe ein neues Album gemacht Das wird der Nachfolger zu EP Rotlichtleben Ja, und hier habt ihr auch einen wunderschönen neuen Pulli Absinth Harte Texte und kontroverse Aussagen Damit gebe ich euch schon mal einen kleinen Wink, dass das Album ziemlich hart wird Auf jeden Fall den Youtube Channel im Auge behalten, so wird einiges kommen So, dann wollte ich euch nochmal ein bisschen aufmerksam machen auf meine alten CDs Habe ich noch ein bisschen was auf Lager, falls ihr Bock habt, falls ihr euch noch eine bestellen wollt Ich zeig euch das mal Kommt mal mit Leute So, was haben wir hier? Absinth und die Stimme, Voyeur Meine erste CD damals gewesen, 2012 Richtig gutes Ding, kann ich ihnen nur ans Herz legen Was haben wir hier noch? Absinth, Kerzenschein und Stollen Gerüche Damals mit Murder Run und so Ist ein lustiges Ding, so will ich heute nicht nochmal machen so eins Aber, naja, ist in Ordnung, kann man sich geben Absinth, Whisky Massaker Der Abriss beginnt Der erste Teil Damals noch zu meiner Säuferzeit Ist ein ganz lustiges Ding, so witzige Aussagen dabei So, und hier haben wir es auch schon Absinth, Rotlicht Leben Einer meiner besten Werke, so meiner Meinung nach Ist ein heftiges Porno Rap Album Äh Und ja, ich hatte einfach Bock davon Zweiten Teil zu machen, den habe ich auch gemacht Der wird demnächst erscheinen Deswegen, haltet auf jeden Fall die Augen offen Was haben wir hier noch? Absinth, ja, ein bisschen dunkel, aber passend zum Titel Absinth, Finsternis Es hat sich leider nicht so gut verkauft Aber auch eigentlich ein sehr gutes Ding So, weiß ich nicht, warum sich das nicht so gut verkauft hat Haben wir auch nicht mehr viele CDs von auf Lager, sehe ich gerade Keine Ahnung Äh, ja, Rotlicht Leben Auf jeden Fall noch ein paar CDs da, wie man sieht Whisky Massaker auch noch ein bisschen was da Kerzenschein und Stollengerüche dürfen wir nicht mehr so viele haben Aber ich bin auch froh, wenn die CD weg ist, so Weil, wie gesagt, ist jetzt nicht so das Beste Ja, Leute, zieht's euch auf jeden Fall rein, Alter Ich mach wieder mucke, ich hab Bock Ich bin wieder ordentlich dabei Was gibt's noch zu sagen? Haltet die Augen offen, Alter Ich hab die liebe Nutten Nutten lieben uns Im Stringer-Club werden Nutten geboomst Deine Blottenhaare, deine langen Beine Du siehst mich mit ner Nutte an der Seite Ich hab die liebe Nutten Ich hab die liebe Nutten